neues kleines Short. Wir haben hier einen HP 840 G2. Und zwar haben wir jetzt hier meinen BIOS-Chip ausgelötet. Es ist nicht der, sondern der. Und wie habe ich das rausgefunden? Indem ich den falschen ausgelötet habe. Also wenn da einer von Winbond und von MX ist, lötet den von MX aus. Es ist ein 16 Megabyte SPI-Chip, den ihr mit so einem Programmer hier lesen könnt. Ich bin mit der Klammer im verbauten Zustand draufgegangen, das hat nicht funktioniert, darum habe ich den jetzt ausgelötet. Habe dann eben den Inhalt ausgelesen, habe das Passwort davon entfernt, habe das Ganze zurück auf den Chip geschrieben und jetzt kommt der Chip dann wieder rein und dann gucken wir, ob das BIOS-Passwort weg ist und der Rechner somit komplett verwendbar ist.